der in Deutschland, den Niederlanden, Dänemark, Schweiz, Österreich Musikgeschichte geschrieben hat. Live from Bad Münstereifel, California. The one and only weiter durch die Straßen zieht, komm dir entgegen, dich abzuholen, wie am ersten Tag. Zu derselben Uhrzeit, am selben Treffpunkt, wie letztes Mal. Zu den Rheinterrassen, über die Brücken bis hin zu der Musik, wo alles laut ist, wo alle drauf sind, um dort zu drehen, wo die anderen warten, um mit uns zu starten. Yeah.
Guten Abend, meine lieben Freunde. Ich darf doch Freunde zu euch sagen. Wenn ich an diesen Tagen wie hier oben euch sehe, dann habe ich das Gefühl, ich wäre gar nicht älter geworden. Aber mir kommt das schon fast so vor, als würde ich jeden von euch kennen, wie bei einer großen Familienfeier. Der gleiche Spaß, die gleiche Begeisterung wie vor 60 Jahren. Denn Musik bringt uns Menschen zusammen. Aber ich möchte Ihnen jetzt einige Lieder singen, die schon Jahrzehnte alt sind und trotzdem jeder von euch kennt. Teure Heimat. Teure Heimat.
den Rosamunde, ich denke jede Stunde, sie muss es erfahren, seh ich ihre Lippen. Mit dem frohen Lachen möchte ich alles machen, um sie mal zu küssen. Aber heute bestimmt geh ich zu ihr, denn da hab ich ja genug dafür. Ich trete einfach vor sie hin und sag ihr, wie verliebt. Vielen Dank, meine lieben Freunde. Ja, so klang das damals. Denn jede Generation hat ihre eigenen Hits, ihre eigenen Melodien. Aber alles hat seine Zeit. Und ich bin froh, dass ich das alles noch miterleben darf. Denn für mich gibt es nichts Spannenderes als die Veränderung. Und ich habe mich natürlich auch verändert. Denn so klingt das heute. Was soll die Nachbar sein? Stand auf der
bist Junge, Junge. Und wie du wieder aussiehst, Löcher in der Nase und stell nicht dieser Namen. Was soll die Nachbarn? Elektrische Gitarre und immer diese Texte, das will doch keiner hören. Sterben. Junge, Junge, ich glaube, in dieser Familie ist etwas schiefgelaufen, dass das auch anders geht und die Generationen aufeinander zugehen und voneinander lernen können. Beweist euch jetzt mein Enkel, der Sebastian, der ein wunderschönes Lied über uns beide geschrieben hat. Der Junge mit der Gitarre jetzt. Sebastian, ich muss Ihnen eine kleine Geschichte erzählen. Er war zwei Semester hat er Medizin studiert. Dann kam er eines Tages zu mir und sagte: Heino, also im Grunde genommen macht mir das gar keinen Spaß. Ich möchte lieber Musik machen, als da jetzt Medizin studieren. Ja, ich sag doch, mach doch Musik. Und ja, jetzt ist er natürlich schon weit fortgeschritten. Er ist im Gesangsunterricht und macht Gitarrenunterricht. Und ich wünsche Ihnen jetzt viel Spaß mit Sebastian, der Junge mit der Gitarre. Hallo Eindhoven, hallo. War schon immer anders, es war kein leichter Weg, echt kein leichter Weg. Berg und Tal durchwandert, das Leben gut gelebt, so gut wie es eben geht. Was auch immer sie sagen, was auch immer wer denkt, er wird's immer wagen, lebt jeden Moment. Er wird's immer wagen, denn es ist ein Geschenk, der Junge mit der Gitarre, der Geschichten erzählt. Haltung nicht als Ware, das Herz vorangestellt. Der Junge mit der Gitarre, so viel erlebt, so viel gesehen. Chapeau nach all den Jahren, noch so durchs Leben gehen. Der Junge mit der Gitarre, ey, was auch immer sie sagen, was auch immer wer denkt, er wird's immer wagen, lebt jeden Moment. Er wird's immer wagen, denn es ist ein Geschenk. Der Junge mit der Gitarre, der Geschichten erzählt. Haltung nicht als Ware, das Herz vorangestellt. Der Junge mit der Gitarre, so viel erlebt, so viel gesehen. Chapeau nach all den Jahren, noch so durchs Leben gehen. Der Junge mit der Gitarre. Vielen Dank.
Ja, ich hätte da noch einen Song zum Mitsingen. Ist auf jeden Fall ein Feuerzeuglied oder wie man heutzutage sagt, ein Smartphone-Lied, glaube ich. Also wer mag. Dankeschön. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? It goes like this, the four, the fifth, the minor fall, and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Well, her faith was strong, but you need a proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. And she tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 On the marble arch, but love is not a victory march, it's a cold and it's a broken hallelujah. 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 Vielen Dank. Ich wünsche Ihnen noch einen wunderbaren Abend. Danke.
Freunde, wer mich kennt, weiß, dass ich immer schon gerne Seemannslieder gesungen habe. Das blaue Meer, die weite Ferne, das Heimweh, natürlich auch die Liebe. Ich weiß, das ist alles schon so oft besungen worden. Und doch, ich glaube, diese Lieder wird man immer singen. Und das habe ich gemerkt, Sie singen jetzt alle kräftig mit, denn dieses Lied kennen Sie, La Paloma. Zeig mir
will dir immer treu sein. Meine Stadt schlägt für dich auf die Stunde und du gehst nie zurück. Herzlichen Dank. Also fast hätte ich es vergessen, noch ein Lied zu singen, was mit See zu tun hat, das viele aber immer mit mir in Verbindung gebracht haben. Aber das eigentlich eine große Seemannskollegin, Lolita, schon 1960, muss man sich mal vorstellen, zu einem großen Hit gemacht hat. Seemann, lass das träumen. Seemann, deine Heimat ist das Meer. Ein Leben.
meine lieben, liebe Freunde, ich habe immer schon gerne über Frauen gesungen. Frauen spielen in meinen Liedern immer eine große Rolle. Früher hießen die Mädels eben Katja, Schwarze Barbara oder Dolores. Heute singe ich von Natascha, Carmelita oder von dem Fräulein Meier. Meier ganz wichtig mit Y. Denn ihr, meine lieben Männer, ihr wisst ja, das Schönste an uns Männern sind doch die Frauen an unserer Seite. Ne? Aber ich kann euch versichern, bei all den schönen Frauen, bei all der Faszination für Frauen, für mich persönlich gibt es seit 40 Jahren nur eine. Und die heißt Hanne, richtig, Hannelore. Und diese Hannelore, die macht mich auch gerade noch nach 40 gemeinsamen Jahren immer noch völlig willenlos. Ihr Name war Carmelita, sie war die Schönste im Ort. Sie brachte Lama zum Gehen, in ihrem 50er fort. Sie hatte Klasse, gar keine Frage, ich will in ihr den Quartier. Und ich war wirklich nicht in der Lage, ihr aus dem Wege zu gehen.
Lieber Lothar, Heino. Lothar, was? Lieber ja. Heino. Lothar. Du weißt ja, heute ist Weltfrauentag. Women's Day today. Ja. Und wir haben ja hier zwei Frauen. Und ich weiß ganz genau, was Angie wünscht sich heute ihren Lieblingssong. Die Angie wünscht ja. es den. Ja. Ach so, ja. Ich weiß aber nicht. Weil eigentlich wünsche ich mir ja immer meinen Lieblingssong. Ja, aber heute dürfen die Frauen das entscheiden. Ja. Und Angies Lieblingssong, soll ich ihn dir sagen? Ja, bitte. Sag, flüstere ihn mir jetzt. Schwarzbraun ist die Haselnuss. Aber auf deine Verantwortung. Oh, ja, ja, klar. Okay. Schwarzbraun ist die Haselnuss. Schwarzbraun bin Das, ja, das stimmt. Jetzt aber nicht mehr, oder? Doch, es ist immer noch mein Lieblingslied. Ja, aber wir haben was einstudiert zu diesem Lied. Ihr habt was einstudiert. Dürfen wir dir das zeigen? Aber bitte, Ron. Stefan! Moment! Jetzt habe ich endlich ein Geschenk für unsere beiden Mädels hier. So, so. Ist dir zu klein? Ich, da machst du auch aus zwei und einen raus. Mathe. So. Ja, gut, ja. Vielen herzlichen Dank, meine lieben Freunde. Die folgenden zwei Titel habe ich noch nie auf einer Bühne gesungen. Sie sind aber mit anderen neuen Titeln auf meiner aktuellen CD und tschüss. Und ich wünsche Ihnen jetzt viel Spaß mit einem wunderschönen Titel
Wilde Rosen. Und das, was wirklich zählt, sieh hinaus auf das Land, bis zum Horizont hin. Ganz egal, was man dir auch erzählt, es gibt viele Wunder auf dieser Welt. Die weißen Tauben sind stark, und die Teufel entfliehen. Und es gibt wilde Rosen, die niemals verblühen. Ja, es gibt wilde Rosen, die niemals verblühen. Jeder Tag hat ein neues und ein Wort, das das Schweigen zerbricht, und die Schatten der Nacht gehen dir aus dem Sinn. Denn es gibt wilde Rosen, die niemals verblühen. Sie sind die einzige Wahrheit, die zählt.
Vielen herzlichen Dank, meine lieben Freunde. Aber was natürlich nicht an so einem Tag fehlen darf, sind natürlich meine Hits. Und deswegen muss ich ja... Das ist deine Größe, das ist deine Größe. Komm, ja. Natürlich, meine Hits dürfen nicht fehlen. Das sind Lieder, die mich zu dem gemacht haben, was ich heute bin. Heino, euer Heino. Wenn wir uns
Also, vielen herzlichen Dank, meine lieben Freunde. Das ist heute Abend hier eine Stimmung. Das ist ja schlimmer wie bei uns Rosenmutter in Köln. Ja, aber ich möchte Ihnen jetzt ein Lied singen. Das hat man mir 1972 angeboten. Aber ich habe es damals nicht gesungen, weil ich gerade zwei Titel auf dem Markt hatte. Einmal La Montanara und einmal Blaublüte Enzian. Aber ich habe dieses Lied 40 Jahre später gesungen. Für dieses Lied habe ich die Krone der Volksmusik bekommen für Sierra Madre.
Vielen herzlichen Dank, meine lieben Freunde. Ich muss sagen, ihr seid wirklich ein tolles Publikum. Und ich bin... Und ich bin glücklich, hier oben stehen zu dürfen und für euch zu singen. Und deshalb möchte ich an dieser Stelle mal ein Kompliment verteilen an alle die Fans, die mir in den letzten Jahrzehnten immer treu geblieben sind. Vielen herzlichen Dank, ihr Lieben. Danke. Aber ich möchte mich auch bei meiner Band bedanken, denn ohne diese tolle Band wäre der Abend nur halb so schön gewesen. Deswegen darf ich doch mal um einen kräftigen Applaus bitten für meine lieben Spielkollegen hier im Hintergrund. Am Schlagzeug der Stefan. Am Bass unser Thomas. An den Trompeten Jörg und Frank. An der Posaune Richard Hellenthal. Am Saxophon der Peter, an der Gitarre unser Wolfram, am Keyboard Berthold Matschak und natürlich unser Chor, die Angie, die Anja und der Lothar. Bedanken möchte ich mich auch bei meinen Technikern am Mischpult oben, der Alex und hier an der Bühne Wolfgang und Max, vielen herzlichen Dank. Einer langen Reise, die Perfektion der besten Art und Weise, in stillen Momenten leise, die Schaumkrone, der Woge der Begeisterung bergauf, ein Antrieb und Schwung. Ich wollte dir nur mal eben sagen, dass du das Größte für mich. Sicher gehen, ob du denn dasselbe für mich fühlst.
Manchmal geh ich meine Straße ohne Blick. Manchmal wünsch ich mir mein Schalkenpferd zurück. Manchmal bin ich ohne Rast und Ruhe. Manchmal schließ ich alle Türen nach mir zu. Manchmal ist mir kalt und manchmal heiß. Manchmal weiß ich nicht mehr, was ich weiß. Manchmal bin ich schon am Morgen müd. Und dann such ich Trost in einem Lied. Über sieben Brücken musst du gehen. Manchmal scheint die Uhr des Lebens still zu stehen. Manchmal scheint man immer nur im Kreis zu gehen. Manchmal ist man wie von fern gekannt. Manchmal sitzt man still auf einer Bank. Manchmal greift man nach der ganzen Welt. Manchmal meint man, dass der Glücksstern fällt. Manchmal nimmt man, wo man Liebe gibt. Manchmal hasst man das, was man doch liebt. Über sieben Brücken musst du gehen. Auf der Helle scheint. Über
Also, ich sage immer die jungen Leute hier. Ja, einen habe ich noch. Sie können natürlich alle mitsingen, denn dieses Lied kennen Sie ganz bestimmt.